Hey Chief, da, komm. Das hat ja ewig gedauert. Stefano-Gerät aktiv. Piep, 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 piep. Piep, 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 piep. Du willst also ein Superheld werden, mit den Großen spielen. Jawohl, ich will mit meinem Grossen Mal sehen, spielen. vielleicht könntest du nützlich werden. Setz dich an den Tisch, Saftsack. Saftsack. Komm. Komm, Was Saftsack. haben wir denn hier über Moskito? Oh Mann, ist das überhaupt Menschensprache? Okay, um Superheld zu spielen? Du brauchst eine Superheldenpersönlichkeit. Dann kannst du deinen Charakterbogen auf Coonstagram ausfüllen. Hast du einen Coonstagram-Account? Hey! Oh, du bist noch nicht mal auf Coonstagram. Okay, ich kann ein Profil für dich erstellen. Einfach nicht zu fassen. Als Erstes brauchst du eine Klasse in deinem Profil. Oh, jetzt Also kommt das. welche Art Superheld du bist. Weil du neu hier bist, stehen erstmal nur drei zur Auswahl. Aha. So, wir können jetzt zwischen drei aussuchen. Das heisst, wir haben der Speedster, wir haben der Brutalist und der Blaster. Blaster. Jawohl, richtig, Blaster. Merci. Später kommt der neue dazu, aber jetzt können wir einfach mal einen aussuchen, der da zuerst passen tut, und wir es wieder so einstellen. Einfach, gut, Blaster. Was kann der für ein Blaster? Moment für dich. Bist du aufgeregt? Ah, halt die Fresse. Schau nicht einfach nur zu, wie die Welt in Flammen aufgeht. Als Blaster kannst du aktiv dazu beitragen. Die starken Kämpfer können auch auf jede Entfernung austeilen. Brutalist? Brutalist. Der Brutalist ist ein Nahkämpfer, der sich auf Verletzungen durch Fäuste spezialisiert hat und Gegner gerne mal fast in einen nahen Erdorbit befördert. Ein Held braucht auch einen Sinn für Dringlichkeit. Gut. Für den Speedster sind die Naturgesetze nicht mehr als Richtlinien. Er kann die Raumzeit krümmen und so der Gerechtigkeit auf die Sprünge helfen. Ich nehme ganz einfach mal Brutalist. Ein Brutalist. Nur Muckis, kein Hirn. Passt zu dir. Jawohl, merci. Diese Klasse wählen, jawohl. Okay, Saftsack, aber jetzt müssen wir herausfinden, welches Saftsack. schlimme Erlebnis dich antreibt. Weißt du, alle Superhelden Oh, haben Achtung eine jetzt. ergreifende Geschichte, Oh, durch die Achtung. ihre Kräfte eine Bedeutung erhalten. Gehen wir also in deine Kindheit zurück. Gut, für das schalte ich auf das. Du lagst hellwach in deinem Bett, wie auch so viele andere Nächte, weil du wusstest, dass du anders als der Rest bist. Du bist zum Spiegel gegangen. Du gingst zum Spiegel. Jawohl, du gingst zum Spiegel. Miu. Da drüben, der Spiegel. Ist er hier? Hallo? Einfach, okay, geh einfach da drüben. Nein, nicht da, einfach. Ah, ja, komm, witzig, ja, so, ja, gut, wir gehen zum Spiegel, ist gut jetzt. Oh mein Gott. Du hast einsam in den Spiegel geschaut und da ist es passiert. Ein lautes Geräusch. Du warst dir sicher, dass deine Mutter um Hilfe ruft. Du bist nach draußen. Ja, das würde ich definitiv als Hilfeschrei von der nach Mutter. draußen. Ja. Vor der Schlafzimmertür deiner Eltern standen zwei Einbrecher. Du musstest sie aufhalten, damit sie ihnen nichts antun. Und so hast du zum ersten Mal deine übermenschliche Kraft benutzt. Als Brutalist knacktest du mit den Knöcheln und machtest dich bereit. Deine Antwort war ein gezielter, brutaler Schlag. Jawohl. Also. Dann haben wir hier eins auf die Eier mit der Faust, komm. Ja. Oh, ja. Das Timing gestummen. Hat's gestummen? Gut. Scheiße, bist du ein Superheld oder so? Ja, Scheiße oder so, ja. Oh, ja, jetzt musst du aber immer rechtzeitig der höhere X-Knopf da drücken. Du. Schurken ins Getümmel. Also wandtest du dich deinem neuen Gegner zu. Ja. Da, und jetzt gibt's eine Kopfnuss, ich sag's. Ah, warte. Du Ah, warte. stürztest auf sie zu. So, über drei Sturmangriff mit Rückschlag. In den anderen. Ja! Schöner. Du hältst dich für stark, aber du hast keine Chance gegen meine super Drogenabhängigkeit. Na. Die erste kam zurück und boxte dich. Sie hatten dich da, wo sie dich wollten. Wir haben dich genau da, wo wir dich wollen. So, komm. Oh nein. Was Oh wirst nein, du jetzt jetzt kommt der da machen, hier da. Superheld? Doch sie freuten sich zu früh. Dein Darm entfesselte eine mächtige Dröhnung. Jawohl. Super Schiss, komm. Ja. Und ab. Ja, und über den anderen noch drin. Hürenfurz. Scheiße, So. wie eklig! Ja. Je mehr dass wir X drücken, Ja, ich ertrag's umso nicht mehr lädt das Setup auf und dann haben wir dann irgendwann mal Erledigt ist. Die Spezialkraft da. Komm. Seiner Gefährten kam der größte, hässlichste Eindringling näher. Oh nein. Er vergrub seine Fäuste in dir. Doch so reizte er nur dein tiefstes Inneres. Ja, meine ultimative Kraft. Jetzt. Jetzt dat schon Büebi, sag's dir da. Ja. Ah. Und es geht er nieder. Und der Wiesser niedergeht. So. Und so hast du sie besiegt. Alles schien in Ordnung, aber dann kamst du zur Tür deiner Eltern. Was du dann sahst, veränderte dein Leben und brachte dich dazu, Verbrechen zu bekämpfen. Du kamst zu spät, denn hinter dieser Tür sahst du deinen Dad, deine Mom vögeln. Oh ja. Wow, was für eine Vorgeschichte. Du bekämpfst Verbrechen, weil du den Anblick nicht vergessen kannst. Wie dein Vater, der Mann, dem du vertraut Der Horror. hast. Deine Mom fickt. Der Horror. Und das ist das große Trauma deines Lebens. Okay, jetzt bist du bereit für deine erste Mission. Ich will, dass du in die Stadt gehst und so viele Kunstagram-Follower sammelst, wie du kannst. Nur so kann unser Franchise überleben. Ja, das ist doch schön, hä? So. Ah ja, jetzt können wir da noch hier ist es eigenes Kostüm da basteln. Ist am hier so Inventar, Kostüm. Kostüm? Was haben wir denn hier? Basis-Make-up. Keine Ahnung. Haare. Wir haben wieder Haare bekommen. Ah nein, das sind die, die wir einfach vorher hatten, aber ich kann nicht alle Haare durch. Kopf. Sehr auf dem Kopf da. Kopf. Ah, wir nehmen hier da der. Nein. Nein, das langt, das ist gut. So. Nicht immer nicht etwas Spezielles, oder? Oder doch? Oder kommt oder hier Eierhüte. So. Kleidung. Was haben wir da bei der Kleidung hier? Ja, da ist es komisch. Ja, das komisch Dings da. Ist das da? Soll das sein? Nein, wir lesen jetzt grad mal. Und ja, ist gut. Wir haben noch zu wenig Auswahl da, für hier irgendetwas Zellen zu verstellen. Zellen zu verstellen, Charakterbögen, Inventar. Inventar, was haben wir? Inventar hier? Der Küche, Missionsgegenstand, Komponente, jawohl. Alles Zeugs. Alles ein höherer Plunder da. Gut. Ja, so, was müssen wir jetzt überhaupt machen? Was ist jetzt hier? Sammeln, was? Wo sehe ich überhaupt meine Ziele? Sack! Ah, so, Furzen schlagen. Was mache ich mit dem? Jetzt kannst du schnell die Knöpfe mal probieren. Was machst du hier? Was? Wo? Ja, weiss ich gar nicht. Oh. Jetzt geht's zuerst mal uns. Jetzt gehen wir mal zuerst uns. So. Ja, dann gehen wir go Follower sammeln da, hä? Ah, wie die Lava ist weg. So. Sammle Follower, indem du Leute dazu bringst, Selfies mit dir zu machen. Ja, oh Gott, ja. Halt L2 gedrückt, um Leute zu finden, mit denen du Selfies machen kannst. Ja, sehr schön, ja. Mit Leuten, die ein Kamerasymbol über sich haben, kannst du ein Selfie machen. Schön. Um jemanden nach einem Selfie zu fragen, gehe zu ihm und drücke R1. Jetzt, Selfie. Oh, ein Selfie. Davon habe ich mal gehört. Ein Selfie. Alte Schabracke, komm. Zoomen. Zoomen. Nein, komm. Stimmung. Beige. Wir sind ganz beige. So, Foto. Wuhu, so schön. Oh, wunderbar. Gut, öffne Kunstagram, um deine Selfies anzusehen. Jawohl. Wütend, Country Kitchen Bapfe, Arschlappen, ich kann's da gut, Arschheld am Gewinn, Wahnsinn, Wunderarsch. Wunderarsch, Swag-Style. Jawohl. Liste der gefolgten Nutzer, was? Ja. Mrs. Farnicle. Ah, jetzt haben wir auf, wer ist da hier? Hey. Oh, wir So, sehen sehr uns gut. dann im Internet. Oh, besser nicht, du. Besser nicht. Ah, hier. So. Ein Pokémon. Hier. Du brauchst mehr Follower, bevor ich ein Bild mit dir mache. Du brauchst mehr Follower. Leck mir am Arsch. Ah, und hier, ja, hier komme ich noch gar nicht dazu. Aber jetzt ein Rucksack. Was haben wir im Rucksack? Ganas, Kostüm. Schön. Hier Aufzeichnung und, was? Stoffballen. Was ist das? Gesperrt, Scheiße. Du. Ich mach ein Selfie mit dir, wenn du mehr Follower hast, okay? Ja. Mach du das. Kostenlose Ausgabe von Dianetik. Mal hier, das ist, glaube ich. Gesehen, jawohl, das ist vom Butters Heim. Jetzt. Hallo. Pyjama. Wenn du Butters siehst, sag ihm, er hat wieder Hausarrest. Nadel. Live- Zulassungsstelle. Wirklich Gegengift. Jawohl, wer ist Gegengift? So. Au! Vorsicht! Wieso? Glück ist ein sauberes Haus, oder? Oder? Ja. Schachtel mit Maisgrütze. Haben wir gefunden. Den finden wir. Dose Maisknusperer und eine Tortilla. Nicht, habe ich das schon geschaut? Ja, dann habe ich schon geschaut. Ah. Ah, hier. Ah, hier jetzt noch. Warte, jetzt eine Schublade. Was ist da? Edler Porzellanteller. Silberpolitur. Mal drauf schauen hier. Und. Ah, hier. Ah, den Dreck hat zuerst geschissen da so. Doppelkirnkostüm. Sehr schön. Vitol-Zäpfchen. Vitol-Zäpfchen, keine Ahnung. So, dann spielen wir wieder eine Runde zu Schießspiele. Das heisst, wieder mit beiden Joysticks den Punkt finden, wo wir wollen ansetzen. Ja, R2 ist richtig. Und mit dem linken Joystick drehen. Komm, nicht übel. So, beide Joysticks. So, oh, und der so drehen. Und immer, ja, yeah, coole Moves. Und abschütteln. Yes, wir haben den Gegelchen abschütteln. Super Schiss haben wir gemacht. Yes. Gut, Abwasserhörnchen. Gibt's Erfahrungspunkte? Ist auch gut. So. So, was ist da? Drohne, SC Karte, Gebetsbuch des Lagers Neuer Hut. Mir uns. Schlafzimmer von den beiden. Alter Säckchen da. Was ist da drin? Ah, hier ist irgend so ein Knopf, aber keine Ahnung, was mit dem kannst du machen. Ich weiß es noch nicht. DVD, griechisch-römisches Ringen. Aha. Sehr interessant, ja. Und hier ist drin: Verhaltenskodex für Hobby-Drohnenpiloten, ja. Bibel mit Monogramm. Schön. Da hier, was ist da hier? Ah. Ah, hier wäre ich vom Vaters Zimmer, aber ich kann mir gar nicht sicher. Wieso das? Was ist denn das? Was ist das für ein Zimmer? Stoffballen. Keine Ahnung, was das für ein Zimmer ist. Ah, das ist, danke, von der Alta. Das ist von der Alta das Zimmer von der Großmütter. Oh, was haben wir da? Bibel, schleimiger Zahnersatz. Jawohl, sehr schön. Gut, mehr geht's hier nicht zu holen. Lieber das lassen. Hier da mal hier. Stagagagagenichi. Ah, das ist alles. Ah, nicht mal ein Selfie kannst du machen mit dem. Siech, aber wir brauchen die Selfies jetzt. Oh, der König ist wieder da. Ich mach doch kein Bild mit jemandem, der so wenige Follower hat. Autsch! Warum? Der halt nicht. Der halt nicht, der ist halt kein. Hey, So. du hast ihn aufgekriegt. Du Ja. hast es echt drauf, kleiner Superheld. Machen wir jetzt ein Ein Foto. Selfie? Klar, leg los. Also. Selfie mit dem Postboten. Oh, was ist da hier für ein? So, schön grinsen und voilà. Wuhu. Also, schönes Foto. Okay, Ah, ist das ein cool. schönes Foto, hä? Ah, da auf. Was haben wir hier? Oh, hier ist eine Tasche. Klebeband und Stoffballen. Lang 3. Und hier absolut keine Ahnung, wie da hier oben kommst. Ah, warte, wir brauchen dann noch. Ah, irgendetwas brauchen wir dann halt schon. So. Okay, ich schätze, du bist beliebt genug für ein Selfie. Jawohl. Ja, logisch bin ich das. Ja, hier. Wuhu. Wieder ein Selfie. So geil. Jetzt sind wir wohl Freunde. Ja. Ah, bin ich eh schon gesehen? Ah, hier wohnt doch ich, oder? Ja, hier wohne ich. Ah, wir mit der kein Dings machen. Kein Selfie. Ah, dann gehen wir halt wieder retour. Dann gehen wir wieder zurück. So. Ah, ich kann jetzt mit anderen mal ein Selfie da machen. Er will jetzt eins machen. Das sind genug gemeinsame Freunde für ein Selfie. Ja, schön, ja. Gut. Oh! Wahoo! Nicht übel, Wunderarsch. Du sammelst schnell Follower. Ja. Weiter so. Ein paar von den Kun-Freunden erreiche ich nicht. Schau doch mal nach, was los ist. Hm. Gut. Was nutze L, um die Karte zu markieren und öffne sie dann mit X. Ja. Aha, so, voilà. Jetzt haben wir hier die Karte. Da. Drücke L1, um die verfügbaren Missionen anzeigen zu lassen. L1, so, Servermissionen, die Kette von die Ketten von Super Craig. Sprich mit Super Craig in Craigs Haus. Und hier was. Kollision alternativer Universen. Triff dich mit Kyle bei seinem Haus. Gut, also. Wir gehen zuerst natürlich zum Super Craig. Gut. Du erhältst Benachrichtigungen für fest markierte Missionen, wenn ihre Ziele aktualisiert werden. Ja, sehr schön. Gut. In dem Fall. In dem Fall gehen wir zum Super Craig. Alte L1 gedrückt. Ah, das ist ja eine Minikarte. Gut, sehr schön. Der ist total da oben auf der anderen Seite. Hä? Ja. Jetzt kannst du schnell studieren, jawohl. Es ist da hier über die Straße und nachher kommt ein rotes Haus und dann kommt ein blaues Haus und dann ist es das dritte Haus. Hä? Ja, nachher rüber ins dritte Haus. So. Voilà. Voilà, voilà. Oh. Ich habe jetzt mit dem anderen, habe ich mit dem ein Selfie gemacht hier, oder was? Hallo, haben wir ein Selfie Noch gemacht? ein Selfie? Okay! Ah nein, noch was? Nur mal eins. Dann machen wir halt nur mal eins. So. Ah. Ja, jetzt ist fertig. So. Der ganze Selfie noch da. Oh nein! Das sind Sechstklässler. Das sind die übelsten Böser. Oh, Sechstklässler. Jeder weiß doch, dass Kiefers Mom die geilsten Titten hat. Alter, hör auf, Ja. von den Möpsen meiner Mom zu reden! Zwing mich doch, Pickelfresse. Wollen wir ins Kino gehen? Vielleicht sind in Wonder Woman ein paar Titten. Kino ist lahm. Lasst uns ein paar Körbe werfen. Basketball ist doof, Mann. Hey, hey, ich hab's. Gehen wir Total Eichhörnchen ist doof, quälen. Mann. Alter, So, wir haben leere schon gestern Flasche Eichhörnchen Schrott. gequält. Wollt ihr vielleicht... Erst trete ich dir in den Arsch und dann deinen dämlichen Frosch. Aha, jetzt aber, hä? Kein Popo, nur eine Kloake. Aha, schau mal. Ah, ich habe noch zuerst mit einem Furz anwidern und nachher kann ich noch angreifen. Das ist ja super, hä? Ah, das ist sehr schön, hä? Besiege Bartless. Also, abdrehen, ich finde einen Kampf da hier. Wir haben ihn schon von Anfang an angewidert und er muss einfach kotzen. Keine Gnade. Das ist sehr gut. Und dann... Was haben wir hier? Was machen wir denn jetzt? Nur mal anwidern. Nein, haben wir doch erst gemacht. Wir verpassen einfach eine. So. Und. Ja! Ein Schlag über 3, 26 weniger. Für Viertklässler seid ihr echt Oh, und sehr jetzt kommt der... Oh, ein Spuckenfinger. Nein! Nein, nein! Nein! Ja. Das haben wir auch schon gehabt. So. Oh nein, wir müssen kotzen. Ja. Gut. Ah, wird er noch wieder anfurzen. Dann kann er wieder eine Runde kotzen hier. Ah. Und jetzt, jawohl. Er wieder angewidert. Gut. Viertklässler versohlen, geile Sache! Oh nein. Oh nein, mach das nicht. Nein. Kein Titozwirbler. So. Ah ja. Wow, du bist so mutig. Gut. Und wir geben mal jetzt... Ja, kann man einfach nochmal eine Füße Schnur andrehen. Und das wird noch, glaube ich, sehr wahrscheinlich uns noch gehen und fertig ist. So. Mich gerettet. Ja. Yes! Verklebte Katzenhaare. Super. Und wir haben 24 Cent bekommen. Das ist schön, jawohl. Super. Und den noch nicht viel, aber in diesem Game ist es anscheinend viel. So. Wow, gute Arbeit, Neuer. Das war ein Sechstklässler. Weiter so. Ja, merci. So, hier. Gammelige Bananenschale. Wo bin ich jetzt? Wo bin ich jetzt? Ah, wir sind für das geht. Ah, zwei Häuser weiter ist das. Bist du für einen? Ah, Selfie, genau. Ein Selfie wieder machen. Selfie mit mir? Baby. Ja. Logisch will ich ein Selfie mit dir. Ah, hübscher Siech da. Wow, blöde. Krass, wie du den Sechstklässler Da hier. fertig gemacht hast. Vielleicht werde ich auch mal so stark. Dammparfüm. Stunning. Nein, wirst du nicht. Aha, nein, das habe ich noch gar nicht gesehen. Hier ist... Was uns sieht vom Jimmy Heim, hä? Sei über den alten Mann und das Meer. Hilf Jimmy, sein großes Projekt abzuschließen und dann machen wir ein Selfie. Okay. Hilf erstmal Jimmy mit seinem kleinen Projekt, ja? Ja. Da. Hör da. A-Batterien-Runde drin. Was haben wir hier im Frigor? Das Gecko-Gift, sehr schön. Gecko-Gift kannst du nachher immer brauchen. Wenn du dir also anwidern die anfurzen oder sonst irgendetwas, kannst du gut brauchen. Kannst du nachher nämlich im Kampf auch kombinieren mit den richtigen Items, was jetzt da Jimmy hier hat wirklich alles will interessante brauchen oder was Freunde. nicht will brauchen. So. Erstes Zimmer. Was haben wir hier? Oh ja, hier, schau, das ist vom Jimmy das Zimmer da, super. Komm, Nummerschild, Ukulele, Stoffballen. Super. Was haben wir da drin? Maximal Tabletten, was? Tablettenstück, maximal. Stellen wir da, oh, Gott, verdammt. Gar nicht richtig können lesen da. Was ist Spielcontroller? Sehr schön. Ah, mehr jetzt hier nicht, gut. Okay. In dem Fall, was haben wir hier im Nachttisch drin? Was ist da? Ein Klebeband. Ein Klebeband. Dem Klebeband da, keine Ahnung. So, Stoffballen und Taschenlampe, gut, schön. Flaschen Sleep Aids, Medizin. Gut. So, und, aber jetzt ist hier noch wieder das Nachttischli schauen, was da drin ist. Da ist Gehaltsabrechnung des kanadischen Ministeriums für Mobilspiele. Und, aha, so, mal hier. Ah, jetzt erstmal hier das Dings da, das ist ja wieder selbsterklärend, das da hier dran stoßen, so. Und dann haben wir da schauen, was ist da, was haben wir da? Sternenkostüm. Ah, so super, Sternenkostüm. Gut. Also. Da ist wieder mal eine Runde Kackspiel. Machen wir ein Kackspiel. Gut. So wieder ist ein Punkt finden. Halten. Halten, jawohl. Und. So. Oh, oh, oh. Das ist schon noch, das ist kompliziert. Das ist schon noch schwer. Ja, immerhin super, ja. Oh Mann. Ah, so, aber ist jetzt das Gleiche am Scheissdreck. Ja, dreh. Ah, okay, ja. Ja, super, wenigstens super, so. Oh, dreh. Oh. Cooler Move geschafft, so. Ey. Ey, nein, das ist ja... Ey, das ist abartig, hä? Und wir haben noch einen Abseilen. Yes! Ah, wenigstens das. Wir haben einen Abseilen. Haben jetzt das geschafft oder haben das nicht geschafft? So, was soll das heißen? Haben es geschafft. Ja, egal. Egal. So. In dem Fall. Die hat da immer kontrolliert. So. Wer lässt seine Kinder sich so anziehen? Ja. Gut. Dann wären wir jetzt hier. Vor der Hütte. Vor dem Super Craig. Du näherst dich Super Craigs Festung der Einsamkeit. Oh, Er meldet sich ja. nicht. Hoffentlich geht's ihm gut. Mensch. In minum Büch han es gspiert, scho sit Woche.